So, frischer Bunge sind wir wieder da. Hallo zusammen, immer noch die gleiche Truppe. Jawohl. Hallo, hallo. Wieder da. Wo seid ihr jetzt her, Jungs? Jetzt sehe ich niemand mehr. Am Ecke vom Gebäude beim Roten da. Da. Links von dir. Gut, ja. Wir sind immer noch in Elektro. Da auf dem Polizeirevier haben wir unseren Scharfschützen umgeladen. Da gekommen. Aber haben wir müssen. Wir sind eigentlich sehr freundlich, aber Ja, haben wir ja vorher auch gesehen. Aber wer auf dem Dach von der Polizeistation in Elektro mit gezogenen SKS rumsteht und ich Schüsse vorher höre, ja. Ja. Da War ist, relativ klar. Da muss man dann nicht fragen, ob er freundlich ist. Ist zwar trotzdem möglich, man weiß nie, aber ja, irgendwo hört's auf. Ja, definitiv. Machen wir. Wollen wir raus aus Elektro oder wollen wir da noch überlagern und schauen, wie es aussieht? Oder den Body anschauen, aber der hat nicht allzu viel gehabt. Also von mir aus können wir weiterziehen. Gut, gehen wir mal weiter. Tipptopp. Wäre ja dafür, hä? Haben wir die Sache überlebt? Also ja, mal schauen, den Sniper Hill haben wir noch, aber Nein, es ist schon schauen einfach links oben auf dem hohen Scheisshügel. Also ich schaue ein bisschen rechts. Ja, das ist gut. Ja, super. Souverän unterwegs bis jetzt. Friendly gehandelt, überlebt. Noch Hero gespielt, weil wir einen Bandit Ja, doch, umgeladen haben. Also ist, ja, nicht 100%, weil zum ganz sicher gehst, jetzt müssen wir einen halben Stopp beobachten, aber ja, der Fall ist relativ klar gewesen, glaub ich. Ja, es campen nicht viel auf dem Dach von der Polizeistation mit gezogener SKS in Elektro. Oder kompletter Noob, das könnte auch immer noch sein, oder? Das weiß ich nicht, aber... Ja gut, ja. Das kann eben schon sein. Aber ja, eben, wie gesagt. Es ist immer noch ein Survival-Game. Ich lebe. Er nicht. Ganz einfach. Allein. Ja, der Hügel sieht ruhig aus. Oh. Zombie. Ja. Ich muss sonst. Aber herrlich, das war ein sauberes Kopfschüssel, gewesen, ein Schuss. Die Waffe gerade fallen lassen. Ja, das ist schön verrutscht. Gut, das war auch nicht allzu weit gewesen. Was kommt als nächstes? Das kann bei Jovo, hä? Ja, genau, ja. Vielleicht treffen wir ihn ja an der Küste. Den, den wir verschossen haben, dann kann er sich ja mal erklären. Ja. Machen wir noch ein Dreimal-Gericht. Weil ich glaube, er hat uns nicht gesehen. Also, Nein, der hat nichts mitbekommen. Sonst hätte er uns nicht den Rücken zugewendet. Dem könnte man gut noch eine Story erzählen, dann, oder? Ich bin gerade erschossen worden. Was, von welchen? Von der Feind mit der SKS. Nicht mehr wunder, was der da oben vorgehabt hat. Es hat wirklich so ausgesehen, wenn er gegen Zombies am Ballern gewesen wäre. Wirklich noch Noob gewesen sein, theoretisch. Ja, wenn wir ihn wären angequatscht und er sich dann verschanzt hätte drinnen, dann hätten wir garantiert den Mann von uns verloren. Ja, wahrscheinlich, Mindestens ja. einen, ja. Grössere Chance gewesen, dass einer gestorben wäre. Lieber sauber und schnell. So, und weiter geht's der Küste an. Ja, wenn wir dann mal, Was wir noch erleben. wenn wir mal die neuen Städte anschauen, dann werden wir sicher Leute treffen. Ja gut, das sind Dinge, es sind ganz kleine Städte. Ich weiß nicht, ob das die Leute gross anzieht. Hättest du grössere Chance beim Platz dort. Das Nordwest, also das neue, das alte, weißt du. Könnte man noch die gehen. Auf East Airfield meinst du? Ja, da könnte man noch, Wäre ich dabei, ja. da könnte man noch den Back gehen anschauen. Ja, dann können wir so machen. Gehen wir der Küste entlang bis vor Berezino und dann können wir Berezino umgehen und gehen aufs Airfield. Ja, Weil, überschnurrt. Ja, wo Überschnurrt. Hacker umgeladen werden, muss ich nicht unbedingt. Ja, ist da schon einer über den Weg gelaufen im neuen Patch? Sicher, also nein, noch nicht, aber ist ganz klar, dass sie immer noch genau gleich viel hat wie vorher. Sie haben nichts gegen die Hacks unternommen, sie haben nur die gehackten Items gelöscht. Ah, okay. Alle Hacks sind immer noch genau gleich wie vorher, es hat überhaupt nichts geändert. Ah, okay. Nur Dings, alle dupten Items, alle gehackten Items, alle Magis sind einfach draussen. Und sie haben dazu noch Dings, die Möglichkeiten zum Dupen, also zum Duplizieren, haben sie rausgenommen, einen Grossteil, glaub ich. Aber eben, kannst garantiert, wenn du jetzt gehst, go googlen, Einschränkst auf Treffer von der letzten Woche, von der aktuellen Woche. Hack 0.49 DayZ, findest du 100 Pro schon etwas. Oh je. Ja, ist schlimm da. Die sind immer schneller als das Ding, als Patch-Hersteller. Wow. Ja, schon. Aber ist egal. Wenn du ein bisschen vermeidest, Peresino und so, dann ja, ist es im Rahmen, was du antriffst, sagen wir so. Ja, das ist ein guter Tipp für alle Zuschauer, nicht auf Beresino, das ist ein bisschen Hacker City. Ja. Meistens sind sichere Tote. Und wenn es keine Hacker sind, dann sind es wahrscheinlich die fünf Leute, die in den Fenstern hocken und alles verballern, was sich bewegt. Ja, aber ist aber schrecklich, bist am Säck und dann plötzlich verräumt er die Waffe, gell, weil sie wegen Ah, dem ich Hack. hasse das, Das ist, ich hasse das. Kannst die Waffen einfach nicht mehr vorziehen. und dann kannst du nichts mehr Ist das machen. so, wirklich? Ja, das haben wir beide erlebt. Auf Video mehrmals schon. Wow. Ja, Repatch wie vor einer Zeit, wir sind auf Beresino, wir haben gesagt, jetzt gehen wir wieder mal auf Beresino. Und dann plötzlich für beide zusammen verräumt er die Waffe. Und dann haben wir beide zusammen, ja, Achtung, Hacker, dann kommt gerade einer um die Ecke. Es ist ein Ding, er kann es aktivieren, einen Kreisradius, glaube ich, um ihn herum. Irgendwie so 80 Meter oder so, wenn ich das richtig gelesen habe. 50 bis 100 Meter oder irgendwie so etwas. Das ist ein Radius, wo einfach jeder die Waffe wegsteckt, wenn er das aktiviert hat. Ein God Mode sozusagen, wenn du willst, oder? Ja. Können wir dort hier noch etwas essen, Essenspause machen? Können wir, klar. Gehen wir auf das Insel über. Ja. Ja, sind alle warm angelegt, oder? Können wir Ja, auch das schon, aber Macht ihnen nicht, glaub. Da ist ein Zombie im Wasser. He? Magic House. Noch wieder drin etwas essen. Wieso bin ich jetzt completely soaked? Oh, schau, plötzlich? Sarah. Sarani, ja. Ja, die Häuser hier müsst ihr euch merken, da ist immer tonnenweise Essen drin. Immer da in dem rechten Raum. Wir sehen da so zwei Cornflakes, Bananen, Wasser, Fisch, Paprika, noch mehr Fisch. Die lohnen sich fast immer. Hauen wir mal so eine Dings-Chip-Packung da weg. Jetzt bin ich plötzlich von einem Schlag aufeinander bin ich. Draussen ist etwas durchgesäckelt. Oh ja, Zombie. Merci, was hab ich gesehen? Du bist Psycho, Digga. Scheiße, ich bin am Essen. Ja. Jetzt esse ich auch etwas. Achtung! Stirb, du Sau! Da. Der Sagt, hat wenn ihr dann müsst die Büchse aufmachen, ich hätte keinen Opener. Yeah. Oh, da hab ich's vergessen. Ja, Schon easy. ganz, ganz vergessen, schon Ewigkeiten nicht mehr gebraucht. So. Der Westen rein. Oh. Mir ist auch wieder gut. Ah. Nehmen wir da schon noch ein Döseli mit. He? Ja, räumt auf, nehmt alles mit, was ihr könnt. Ich nehme schon da noch Tuna. Hm? Du noch? Ja, nimm ich noch da. Hey, normal ist das ein Süffel. Ja, wie der biegt auch wieder das Loch, das ist unglaublich. Alles in der Post. Oh, weißt du was? Was der? Kannst du so etwas brauchen da? Ganz vergessen. Das ist schön. Oh ja. Merci für Simon. Vergessen. Eine Lehre. Nein, das ist gut. Willst du ein leeres Maggi lassen? Ich habe auch leeres. Besser. Gut. Eins volles und eins leeres. Ey, Ja. der trinkt, das ist... Ja, ich kann immer noch trinken. Ah, ist gestört, dass du alles mögen, wenn du mal ein Zeitchen rumgelaufen bist. Kannst ein ganzes Inventar wegfuttern teilweise. So, jetzt bin ich hydrated. Bin die beide noch Mitflaschen, ne? Ja. Okay. So, von mir aus ist gut. Mhm, ich bin auch ready. Oh, der Dibi, warte, ich frage mal, ob er auch kommt. Nein, ich muss ja dann auch dein Päuschen machen, eine Stunde. Wann? Nach dieser Folge. Aha, ja, okay, gut, dann sagen wir später. Ich muss dringend Kommst du selber. später nochmal, oder? Ja. Ich muss dringend im Real Life auch etwas zu essen haben. Boris. Ist da noch jemand im Haus? Wer säckelt jetzt weg? Ich bin weggesäckelt. Oh! Hallo, hallo. Ah, don't worry, friendly. Bist du noch im Haus, Kirche? Bist du das da? Ich bin im Haus, ja. Ah. Das hat ich fast. You're very quiet. I can't understand you. Can you turn up your mic or put it closer or something? Is this better? Yeah, it's better. Thanks. Where are you from, mate? Where are you from, mate? The UK. Oh, okay. We're from Switzerland. Do you need Hi. anything? You need anything? Das ist sicher der von vorhin. Get killed in our way. Oh, okay. I was just about to ask. Were you in the police station? Yeah. Sorry, that was me. I thought you were a bandit because you were under. Yeah, I'm sorry. Oh, God, no. I thought you were a bandit because you were on the roof with your gun out, and I heard shots before. So yeah, I figured you were friendly. Sorry. Oh, there was another guy. No, you know the guy on top of it? Zombie vom Wasser. Ah, okay. Ah, shit. I'm sorry I killed you then, but we didn't take your gear. It might still be there. What? Did you have a weapon? You had an SKS, right? No. Take those bullets then. As a, well, little excuse for killing you. Mate, I didn't have a SKS. I didn't do all. A what? A what? A what? Ah, okay. Double rifle. Yeah. Well, take those Mosin shots then. All right. Well, see you. Sorry for killing you, mate. I wish you good luck. Okay. Bye bye. Bye bye. Wir kennen Ubi, ja? Was hat er jetzt eigentlich gesagt? Wieso, dass er dort oben war? Er ist beschossen worden von einem auf dem Hügel oben. Ah, okay, da ist wirklich einer gelegen dort. Ja. Ja, hat auch richtig gesehen. Das ist der auf dem Hügel richtig schlecht, dass der uns nicht gesehen hat. Hä? Ja, vor allem, dass er den anderen nicht gekillt hat. Der ist irgendwie 10 Sekunden stillgestanden auf dem Dach oben. Wow. Müssten wir den eigentlich auch noch killen. Hey, da hat schon wieder ein Bambi davon. Ah, das ist ein Zombie, okay. Das ist geil, triffst du richtig Leute. Ja, nice. Gut, wenigstens noch eine Entschuldigung von uns immerhin. Ja. Na, vielleicht kann er ja sein Gear noch gehen. Ja. Aber so weit ist er das jetzt nicht. Ich habe eben noch gedacht, das ist er. Ja, ich kann gerade noch wieder fragen nachher, was du erwähnt hast. Hat er von sich aus gesagt, er sei jetzt gerade erschossen worden? Ja, gesagt, I just died in Electro und da habe ich gesagt, yeah, where, on the police station? Like, yep. Oops, sorry. Ja, that's me, sorry. Das ist so auch nicht schlecht. Ah, ist mir auch schon ein paar Mal passiert. Schon sogar Freundschaften nachher geschlossen, so halb. Ja, hat er wirklich ausgesehen, als würde er dort Ja, voll, das Leute ist ein absnipen. Anfängerfehler halt, das lernst du, oder? Das gehört zu einem Game. Scheiß Schnuff, ey, leck du mir. So. Ja. Ja, so viel mehr steht dann nicht mehr auf Dächer rum, glaub ich. Maximal noch ein, zwei Mal und dann hat es gelernt. Ja. Definitiv. So, jetzt ist es Zeit laufen ohne etwas. He? Ausser vielleicht Bambis, die wir sehen. Ja, vielleicht. Der Glück, der ist näher gespawnt. Wenn er Schwein hat, hat er sein Body noch. Mhm. Hätten wir eigentlich können gehen helfen, Sniper. Ah, das hat etwas, ja. Aber er war ein bisschen junger gewesen von uns. Ich bin dort begeistert von denen am meisten. Hat mich auch gebaut. Ich. Er war noch keine 16 gewesen, glaube ich. Nein, glaube ich so nicht. Ja, das Spiel hat eben offiziell noch gar kein FSK, gell? Ja, klar. Ja, du und dann, ich meine, schau, das Call of Duty ist ab 18 seit eh und je, oder? Sagen wir ein Game, das mehr 10-Jährige hat. Ja, das stimmt eigentlich. Ja. Und das Battlefield ist ab 16, oder? Ja, Oder das ist ist zwischen ja, Kiddies, oder? Ab 18, ja, das ist ja brutal. Ja, es hat überall ihre Kiddies, gell? Ja, voll. Ja, ist normal. Ich meine, schau, sorry, ich habe auch mit 11 oder wo, nein, 10, keine Ahnung, 9, 10 Counter-Strike angefangen, also. Bin ich wahrscheinlich auch ein hoher Quietschtröter gewesen für die, die dort älter gewesen sind, oder? Also, ja. Hast du denn noch schon so reingeraucht? Nein. Hure spät angefangen. 18. Oder 17. 17,5. Das habe ich als erstes gespielt, das ist noch interessant. Kennst du die alten LucasArts Adventures? Lucas Arts Adventures. Ja, so Indiana Jones und, Aha, und so, ja, Monkey ja. Island und Ja, klar. pure Kult im Fall, echt. Ja, geil, ganz geil. Day of the Tentacle, das ist so hure cool gewesen. Früher habe ich gezockt wie ein Wahnsinniger. Heute nicht mehr. Ja, nein, das ist so, heute habe ich einfach noch ein Spiel, wo ich mich ab und zu reinstürze und dann habe ich wieder mal ein paar Monate, wo ich nicht mehr spiele und so, so ein bisschen in diesem Rhythmus, oder? Ah, okay. Ja. Aber früher habe ich wirklich über den Mittag, am Abend, am Morgen, immer und jede Sache gespielt. Allein das Counter-Strike sicher über 15'000 Stunden. Wow. Das habe ich etwa 6 Jahre lang jede freie Stunde an jedem Tag gespielt. Bei Turnieren und alles mögliche. Nee, sogar, okay. Clan-Leader gewesen, 3 oder 4 Mal. Ja, jetzt sind wir wirklich schon recht Bambis begegnet, hä? Mhm, voll. 5 Leute. Tendenziell alle 5 friendly. Also, für den Moment zumindest, so wie es jetzt war. Ja. Sie waren alle unbewaffnet gewesen, gell? Haben ihr die alten Tomb Raider auch gespielt? Nein. Eben gar nicht, nein. Okay. Oh, das war ja geil gewesen früher. Wollen wir über die Pfosten drüber gehen? Eigentlich mit dem Spiel, wo ich eigentlich richtig erst habe, länger angefangen gamen, ist Resident Evil gewesen. Oh ja. Ich hatte schon Konsolen gehabt, aber ja, dann hab ich so Donkey Kong, so Super Mario und so. Aber Okay, ja, voll, Klassiker. Ich weiss nicht, wenn wir dann das Resident Evil kaufen im Interdiscount, was frisch ist rausgekommen. Habe eingelegt, angefangen zu spielen und nach 10 Minuten irgendwie wieder müssen abstellen. Einfach mal. Mal durchschnaufen. Ja. Ich dachte, was haben die da jetzt rausgebracht? Ja, Geht's also. eigentlich noch? Ja, das war dann Schocker pur gewesen. Und dann sind wir nächtelang, haben wir es durchgespielt. Oh, ja. Nächtelang. Oh ja. Das 2 war mein ultimatives Game gewesen. Ich glaube, das habe ich etwa 50 Mal durchgespielt. Mindestens. Ja, ah, ja. Ich habe das geliebt, die zwei Teile mit diesen Charakteren, die Waffen, hey, die Dinge, die Boss-Gegner, die du gehabt hast, alles ist so geil. Nein, für mich ist das Eins das Ultimative. Ja, das 1 habe ich auch geil gefunden, aber das 2 ist unschlagbar. Nein, freue mich auf das Neue, du. Freue mich auf das Neue. Nemesis war auch Hammer gewesen, das Code Veronica ganz geil, das 4 in der Überhammer. Das 5 jahre auch easy. Seitdem, ja. Ja, das Code Veronica war ein bisschen viel mit Laufen gewesen, das hat mich Oh, ja. gestört. Ja, aber geile Story, am Schluss war es Hammer gewesen. Im Eis und der Bossgegner dort und so, das haben sie auch wieder ganz geil gemacht. Da haben wir zum Teil stundenlang verlaufen in diesem Spiel. Schon? Da hast du fast wieder am Anfang vom Spiel können laufen. So viel. Ja, voll. Aber das hast du in allen Resident Evil können, eigentlich, mit wenigen Ausnahmen. Ja, aber sie sind nicht annähernd so gross gewesen. Ja, gut, okay. Oder das hast du dann, da bist du dann irgendwo runtergelaufen und durch eine ziemliche Sache mit x Liften für irgendeinen Stein zu holen, den du dann wieder irgendwo völlig am anderen Ende brauchst. Ja. Ja, aber bist du überbissen. Das Bieri hat er auch gespielt, was rausgekommen ist, oder? Ich hab's gespielt, Das ja. erste Mal mit der neuen Grafik und so, mit der neuen Sicht und Steuerung, das ist auch der Killer gewesen. Leck du mir. Das ist fast vom Erlebnis her fast wieder wie 1 gewesen. Das erste Mal so heftige Grafik, gescheitere Zombies, alles besser. Einfach alles verbessert. Nein, das hat mich auch noch gut gedacht, ja. Das ist ganz, ganz starkes Game. Und das 5 war nicht einfach ein geiler Shooter gewesen. Mehr nicht. Ja, genau. Perfekte Beschreibung voll. Es war nicht mehr wirklich ein Resident Evil gewesen, aber es hat doch Key-Elemente ein bisschen gehabt, das hat genug Spaß gemacht von uns, ja. Nein, das ist, du hast es einfach nicht als Resident Evil dürfen anschauen. Ich habe bei irgendwie habe ich die Entwicklung von Resident Evil so halb akzeptiert mit der Zeit. Ja. Ja. Es ist ähnlich gewesen wie das 4 und das 4 habe ich irgendwie so fast als heftigste Erlebnis in Erinnerung, so wie es beim ersten Mal Spielen faszinierend war, oder? Sagen wir es so. Ja. Das 4 ist einfach so ein Grafiksprung gewesen, das hat das Ganze noch so realistisch gemacht im Vergleich zu vorher. Ja, das war wirklich gut gewesen, ja. Ja, und jetzt das Neue, was sie machen, Resident Evil HD, also. Trailers gesehen hier, Das wow. macht das 1 in HD, gell? Hast du gesagt? Ew, ja. Das, was ich eigentlich schon seit Jahren fordere, gell? Das Rentleman. ist geil. Ja, genau. Die haben so etwas mal auf dem N64 rausgebracht. Da habe ich mir auch noch überlegt, ob ich so ein Cape soll kaufen. Nur wegen dem. Ja, man hat ja dann fast den Gamecube extra gekauft, wegen dem Zero. Habe ich beide gehabt. Zero auch. Nintendo 64 war der Hammer gewesen mit dem Super Mario, das ist eines der besten Spiele aller Zeiten. Ah, okay. Super Das Mario stimmt. 64 ist der Das, was ich meine, absolute ist Killer nämlich Gamecube gewesen. Ja, stimmt. Gamecube ist auch Hammer. Der hat ein paar geile Games gehabt. So Soul Calibur und Zero und was hat sie gehabt? Ein paar Exklusivtitel. Wir sind jetzt hier in... Könnt ihr das lesen? Oh, sind wir schon in Sonic? Du Patcherli, du laufst Oh, da das bei geht mir. Schnell, wenn wir Du, ja, die sind, Jungs. Alle drei sind am Hängen, Jungs, alle drei sind am alle drei sind im Hängen. Wir sind in Sonic. Können wir auch raus, hä? Geht ausschauen. Ja. Kleines Päuschen, bis. Wo Was seid ihr? drauf? So, wir sind schon wieder da. Wir haben der Repatch hat den Spieler gesehen. Da liegt da etwas im Boden. Ja, ich hab's gesehen. Hose. Aber das ist glaub ich nicht von dem, der andere ist voll bewaffnet gewesen, voll ausgerüstet. Wo sind, glaub ich. Eventuell ist er weiter oben der Hügel oder schon rechts von uns inzwischen, das könnte das sein. Oh, was ist das da hinten im Wald? Wo? Wo? Komm mal auf meine Seite. Ja. Deckli links. Ja. Wenn du da schaust, ist etwas zwischen den Bäumen durch. Was ist das? Ist auch ein Baum oder was ist das? Das ist verdammt hell. Hast du das so? Nicht wirklich. Ich geh mal ein bisschen näher ran. Gib mir Rückendecke. Ja, das ist sicher wieder so eine Grafikscheiße. Mann. Ausser es ist irgendein Box und einer von euch ist dort vorne hin und her geslidet, aber das glaube ich nicht. 100% sicher gewesen, dass es weiter hinten war. Oh, verdammt, was ist das? Ja, das ist auch wirklich nichts. Das Gut, bewegt er hat sich vielleicht mein Ding, er hat vielleicht meinen Schuss gehört und ist ja gerade weg. Könnte man mir noch vorstellen. Ich sehe nichts, wenn ich so in den Wald hineinschaue. Ausser der hockt jetzt irgendwo in einem Gebüsch. Okay. Ah, hin auf Mal Spieler vor der Straße. Wo? Straße, nicht sie mit mehr links, ja. Richtung Elektro. Lassen wir leben, oder? Und weiter. Ja. Oder, Was steht denn sonst noch dort? Es sind zwei. nochmal einer. Zwei Spieler. Ah, doch zwei. Wo ist denn der zwei? Ah ja, genau. Voll. Wollen wir versuchen? Angehen. Ja. Okay, go. Passt auf, dass ihr Deckung habt. Machen wir ein bisschen Wiggle Wiggle. Ich weiß gar nicht, ob der was gesehen hat. Müsste schon an. Das wäre ein Pfeif. Pause drauf 1000. Sind beide noch am dort stehen? Sind glaube am Schnurren. Oh, was ist das? Ein Zombie? Zombie links, ja. Der eine ist am Niederhuren. Ist das ein Bandit? Der ist im irgendetwas am machen. Der nimmt den auseinander. Der hat die Hände oben. Moment, ich gehe an. Warte, ich beim Zombie nehmen. Oh. Der macht etwas mit ihm. Jetzt säckelt er. Hallo? Bin wieder da. Okay, es sind Kollegen, die haben Schiss. Lassen wir es leben? Ja. Ja. Die haben Schiss. Ist okay. Jö. Ah, bleibt stehen, schau, der Wegel da. Sie sind am Schauen. Voll. Ich laufe mal langsam drauf zu. Pass auf, dass er nicht schiesst, der hat die Waffe gezogen. Ja. Oh, einer liegt ab. Der ist rechts hinten. Der eine will uns flankieren, bin ich überzeugt. Ja, Einer ist am Boden der hat die Waffe gelegen, oder? gezogen, voll, der hat die Waffe gezogen. Glaub nicht, dass die friendly sind. Nein, glaube ich auch nicht. Nein, der hat die Waffe gezogen und wir haben gewiggelt, sorry. Er zielt auf mich. Killer. Nein, lass ich, komm weg. Was? Nein. Aufhören. Jetzt haben sie uns gesehen. Wo seid ihr? Problem. Sie haben noch nicht geschossen zwar. Ich sehe euch gar nicht. Ja, aber sie hätten keinen Friendly, wenn sie wollen hätten. Der Ja, andere bin hockt rechts im Baum und der andere probiert uns links zu flankieren jetzt. Der Ja, ist rübergelaufen. Ja. Ich gehe dann, wenn er näher kommt. Ja, voll, das ist definitiv nicht friendly. Ah, ich hab euch voll verloren. Seid ihr links oder rechts von der Immer Straße? am gleichen Ort, wo vorhin. Linke Seite der Straße. Passt auf den rechts ein bisschen auf, weil der hockt dort in den Bäumen rein. Der kommt näher. Ich sehe keinen. Totales Blackout, ich finde niemand von euch. Schiess. Ah, jetzt sehe ich. Passt auf den rechts ein bisschen auf, bitte. Schuss. Einen habe ich. Das blüht er zumindest schwer. Wo ist der andere, der rechts ist? Im gesehen? Baum. Schau dort. Irgendwo dort hinten hockt er. Ah, ich hab etwas gesehen. Ja, dort hinten läuft er. Büschli. Ich probiere zu flankieren, der erste. Ah, ist Zombie, Zombie, Zombie. Zombie da rechts, da, ich Achtung. Sorry. Was machen wir mit dem Lars Singer nachher? Ja, kommen wir noch. Pass auf, der andere könnte noch leben davon. Wo ist der andere? Ah, da ist der andere. Achtung, er ist gerade vor uns. Falls sie hinter mir sind. Ah, ich sehe ihn, ja. Strandwache säckert er, gell? Verschiessen ihn, verschiessen ihn. Ich sehe ihn nicht. Er ist zu weit weg. Vorne säckert er im Wald. Ja, gesehen, danke. Der geht nicht. Ist gerade vor mir, wenn ihr mich seht. Ich bin dort hinter dem Gebüsch und der ist gerade vor mir. Es hat die Chance gehabt, sorry. Die Waffe gezogen und auf uns zieht. Fehler. Ah, der ist links vom Baum, ja. Ist das der? Ja. Ich mit der AK. Liegt er immer noch dort? Jetzt läuft er weg rechts durch. Ja, danke. Ja, der Krüppel nicht. Säckert weg, hä? Echt, der Sieg lebt immer noch. Ich bin Richtung Strand. Müsste tot sein. Ja, ist tot. Also, ich gehe zu dem und vor uns am Boden liegt aber auch gerade einer. Checkt mal, ob vor uns am Boden einer liegt. Hey, da müsste ja noch einer sein. Ja, da hinten, schau da. Vor mir. Gehen den checken, Da, ich da. Check den anderen. Und dann gehen wir weg. Ich schau ein bisschen um. Hä? Ja, die hat nichts, Mann. Und der andere ist easy ausgerüstet. Can Opener. Gut, ready to go. Okay. Haben wir das Ding angeschaut? Hat er nicht? Nein, er hat nichts dabei. Okay, Er hat eigentlich das Einzige, was er hat, ist ein bisschen alright. Sorry, das Wow, war ja, grenzwertig gewesen, aber wenn ich einen anspreche, sagt nichts, dann läuft er weg und zielt auf mich, dann ist es vorbei, sorry. Das stimmt schon. Ja, das ist schon gut so. Wir haben alle gewiggelt hier. Ich hab doch Ja, geschossen voll, ich vorhin. habe auch noch gewiggelt gehabt, also. Der erste Schuss ist, glaub ich, schon von mir gekommen, aber wir haben lang genug gewartet, sorry, wir haben wirklich lang genug gewartet. Vor Säckleteil, oder? Wo? Rechts? Oh ja, danke. Hello there, hello there. Hello? Hello? Hello, Hi. buddy. Was? Deutsch? Not much. You? Where are you from, mate? I'm from Germany. Ah, Schweiz, hallo. Hallo, hallo. Falls du Ausrüstung willst, gleich da vorne hat zwei Leichen. Eine auf der Straße, eine in der Wiese. Hat Waffen und Sonstiges da. Ja, das war super. Ja, die waren nicht so freundlich zu uns. So, ja, kannst da nehmen, was du willst. Ihr seid zu dritt unterwegs? Jo. Genau. Du alleine? Du alleine? Na, ich bin eigentlich auch zu, wir sind auch zu zweit, aber ich versuche gerade meinen Kumpel zu finden. Wo ist er denn? Der war bei Kamishoro. Ah, okay, ja, dann bist du ja richtig. Kannst du weitergehen. Brauchst du noch was? Jo, dir auch. Brauchst du noch was? Ich könnte ein bisschen was zum Essen vertragen. Warte mal, ich glaube, ich habe was dabei. Zucchini und so ein Fischding, da kannst du nehmen, wenn du willst. Boah, Ja. das ist ja super, ey. Danke, Geht dir auch noch was? Ja. damit komme ich zurecht. Kein Ding, Mir kein kannst Ding. du auch noch. Okay. Also viel Spaß euch noch, ne? Jo, die auch, hau Ja, rein und danke. vergiss das Gear nicht, da vorne liegt eine Waffe etc. War eine Blaze und Sonstiges noch dabei. Alles klar, danke. Okay, bis gleich, ciao, ciao. Bye bye. Ciao. Schön, der habe ich nicht Sport gesehen. gehabt. Schön gewesen. Der hat da geleuchtet wie ein Moor. Ja, voll, das ist nicht gerade, ich bin einfach gerade nach links am Schauen gewesen. Wie ein Sternschnuppe im Feld quasi. Ich habe schon so viele Leute verballert, ich brauche langsam Schüsse, ich habe nur noch 30 Schüsse. Was schnell, was brauchst du für dich? AK, SKS. Okay, warte schnell hier. 39. Warte schnell hier. Ah, ist vorig, oder? Oh, ganz gut. Ich glaube, vorhin noch gefunden. Ah nein, das ist Mosin, das ist Mosin. Ah, das ist Mosin? Ah. Ja. Ah, warte, vielleicht habe ich sicher noch etwas in meinem Zauberkästchen. Ja, nur genug, hast du sonst ist easy. Oh Ja, wir sehen ja Mann, jetzt, ich weiss es tipptopp, nicht, oder? aber ich lege jetzt mal her. Ja, das wäre richtig. Hast du genug für dich? Ja. Tipptopp, tipptopp. Habe ich nochmal das Maggi, merci. Kannst sogar noch mehr haben, kannst noch 10 haben, da, ja noch. Ohne Scheiß. Hast du noch 30, 40 oder so für dich mindestens? Ja, ich habe noch glatte 5, ich habe noch 10 neben aussen und noch eine Box und Ah, perfekt. Lad grad 10. für Das 10. Maggi ist nie gut. So. So, hoffentlich sind die Leute ein bisschen freundlicher jetzt. Ich komme jetzt langsam schlechtes Gewissen über. Schon drei. Haben ihr eigentlich auch geschossen gehabt? Nein. Ich glaube nicht, oder? Ich habe ihn nie Nein, wirklich, ich bin mich von Seite am Anschleichen gewesen. Nachher Okay, davon. noch vor uns. ich habe nie wirklich freies Schussfeld gehabt. Okay. Die Sonne hat mich eben geblendet, ich habe nicht immer gewusst, wo das er ist. Dann habe ich ihn erst am Schluss gesehen, als er weggesäckelt ist. Und, ja. Vor uns, vor uns. Ja. Ah, jetzt müssen wir schauen, jetzt kommen wir dann Richtung Bere, hä? Ah, das ist ja gerade beide verwünscht. Ah, wenn wir jetzt reinziehen? Ah nein, sind wir jetzt bei Solnitschon oder bei... Wo sind wir? Tünra rechts, 1 Meile. Ja, sind wir unten an Solnitschi, kann das sein? Ja, ja voll. Bei Solnitschi ziehen wir nachher dann mal rein, oder? Ja, ist gut. Aber ja, es sind, glaube ich, auch nicht die besten Spieler gewesen. Aber warum halten die an und wollen da irgendetwas mit flankieren? Einer hat das ganz klar wollen. Ja, vor allem, weißt, ich habe gesagt Hallo. Und ich bin auf die Straße gestanden und habe gewiggelt. Was kannst du noch mehr zeigen, als wir machen dir nichts? Ich hätte euch ja 10-mal schon können verschiessen, ich habe mich ja angeschlichen. Was soll das? Was überlegen die Leute? Ja, das ist aber schon so. Die Wieso sehen, nimmt oh, er die Waffe der hat für geiles den Ziel? Equipment. Der hat geiles Equipment, da schiessen wir an. 100 Pro. Ja, möglich, aber sorry, dann sind sie verdammt schlecht. Ja, von ihnen ist ja kein Schuss gekommen, oder? Nein, nicht wirklich. Er hat zwei, dreimal gezielt und rausgeschaut und gerade wieder retour und so, aber hat nie geschossen. Ja, vielleicht auch ein riesen Missverständnis und haben einfach die Hose voll gehabt und Anfänger, wer weiß. Es ist immer verdammt schwierig zu sagen, was es genau ist. Ja, das ist eben so, ja. Und viel näher hätten wir nicht mehr können, sonst hätten wir einfach zu viel riskiert für uns. Ja, ich wäre auch ein paar Meter weiter für und meine Deckung wäre weg gewesen. Ich habe sonst so schon nur noch am Baum gehabt. Und wer so zielt auf uns und sich dann noch aufsplitten, das Ja, ist... voll, und dann noch flankieren, aufhören. Ja, das ist gar nicht diskutieren. Dann. Ja, ist gut, die Chance haben wir nicht gegeben. Einmal Ja, mehr. definitiv. Super von unserer Seite gewesen. Vielleicht noch für einen Friendly rufen, das habe ich glaubt nicht, bin nicht ganz sicher, aber das Wiggeln ist eigentlich klar gewesen, oder? Also, Ja, das dünkt mir auch. Also. Wir haben es ja zuerst gesehen. Eben, und sie haben uns beide angeschaut, wo wir gewiggelt haben, und der Baba hat ja auch noch gewiggelt. Also, Ja, ich bin wiggelnd auf sie zugelaufen, also Eben, und ich mitten bin auf der auch Straße. zugelaufen. Ja. Ja, eben, genau, also sorry. Voll ist klar. Ich glaube, ich habe vorhin einen DayZ-Geist gesehen. DayZ-Geist? Ja, ich sag nachher plötzlich ploppt dort etwas auf, Oh shit. wie ein Viertelblutter Bambi. Pop, pop. Okay. Und dann, aber gerade wieder aus dem Winkel verloren, habe ich gedacht, oh, ist das wirklich etwas gewesen? Schaue hinterher könnte schon noch sein. und gar nichts. So ein Felspawn, weißt du, einer, der ohne Ausrüstung gespawnt ist und gerade wieder raus ist oder so vielleicht. Ja, vielleicht. Es spawnt ja, eben, wenn du früher respawnst und so, kommst du einen anderen Charakter über, der so halb nackt ist und so. Gehen wir mal Richtung Dolina rein, dann. Wo haben wir eigentlich einwählen? Das alte Airfield. Ja, genau. Der riesen Back anschauen. Ein bisschen verwirrend, ja, im Zombie. Ist der Zombie im Trollen? Ja, voll. Muss noch jemand trinken? Oh ja, gute Idee. Dann nehme ich den Zombie Orti von an mit der Axt. Dankeschön. Ach, schnell eins go dürsteln. Ja. Ich schaue kurz, wie der trinkt habe. Ist gut, heute mache ich einen riesen Killstreak. Mal schauen, ob ich 10 schaffe. Bei 3 bin ich. Mal schauen, ob wir auf 10 Unfreundliche treffen, gell? Ja, voll. Also natürlich nur, genau, wenn es sich ergibt. Okay, schaust du, die trinken, kann ich auch die trinken. Ja, könnte, ist gut. Ja, die Flasche füllen. Ach. So. Dann nehme ich die Waffe für. Wieso wollen alle sterben? Sind doch ein bisschen friedlich. Also ich finde es ja geil, ich finde ein Mix, aber ja. Ja, vor allem jetzt die hätten genug Chancen gehabt, nur eine ist zurückgewiggelt und nachher wär's schon ein bisschen klar gewesen, oder? Ich hab zwar gerne das PvP, aber irgendwie ist es frustrierend, wenn du dir Mühe machst, um wirklich perfekt zu spielen, oder? Dass wirklich angeht zuerst alles und dann kommt einfach nichts und dann kommt so etwas. Das fühlt sich einfach irgendwie verarscht. Ja, das ist ja so, das ist schade. Dann. Aber das ist normal. Dafür wirst du wieder belohnt mit coolen Begegnungen ab und zu, oder? Ja. Das ist, Jetzt haben wir heute auch schon ein paar Freundchen getroffen. Ja, voll. Und ich kann mich mal können entschuldigen, das ist gut, das schaffst du nicht allzu oft. Ja, das hat etwas. Aber er hat es nicht mal krumm genommen, gell? Nein, ich glaube auch nicht. Zwar zuerst ein bisschen, what, you killed me? Aber ja. Ich hab gleich reagiert, das ist wohl. Zombie rechts. Ja. Nein, ich glaube, da mache ich es dann nicht nachher. Ah, gut, ja. Darfst du natürlich gerne. Ja. Ein nerviges Ding weniger. Verdammt, ich will meinen Rucksack, ich muss Ropes finden. Hm, nur da rein schauen, vielleicht ist eins drin. Ja, leider nicht. Nope. Nope, no rope. Nope rope. Nöpe, Röpe, ja. So, jetzt sind wir ein bisschen ins Landesinnere. Ja, wo gehen wir überhaupt? Warte, wenn wir in Dolina sind, müssen wir eine Hure weit rauf noch nachher. Oh ja, verdammt. Wir können gerade nach rechts ziehen eigentlich. Macht uns nur länger den Weg, ausser die wollen Tolina looten, aber wir müssen eigentlich alles in Ordnung jetzt. Ja. Hast du einen Kompass wollen, Patch? Ich kann auch nicht, danke, danke. Ah gut. Sogar Warren, voll easy. Gell, Warren haben sie einfach gebraucht. Ja genau. Erste Stufe von Abnützung. Aber das hat ja eigentlich alles, kaum hast du in den Finger gehabt, Warren sein, ja. Ja, grundsätzlich schon, ja. Aber die Generation haben sie ja noch nicht eingebaut, außer die Aktionen, von dem her, ja. Das wäre noch krass. Findest du irgendwie etwas? In der Helm oder so? Ah, Pristine, cool, anlegen. Schau, Warren. Ein Ding wäre schon noch easy, wenn sie es über die Zeit würden schlechter werden lassen, aber wirklich über lange Zeit. Also wenn ein Charakter dann, sagen wir, einen Monat lebt oder so, dass dann anfangen die ersten Sachen ein bisschen Schaden nehmen und so, das wäre noch geil. Ja, das wäre wirklich noch geil, ja. Aber eben, es muss sehr gut balanced sein, dass es funktioniert. Und die meisten leben nicht gerade Monate, gell? Ja, das ist so. Die wenigsten. Ja, mein letzter Charakter hat eine Bar gehabt, da. Fast in der Gandalf. Ja, mein Name ist es über die eigene Bar gestockelt und hat sich die Scheibe gebrochen. Geht's Genick gebrochen, ja. Ja, schon nicht nur die Scheibe. Die ganze Hure Hang runtergefallen dort. Ja. Das ist fies, Kanalisation rein. Ich hab das noch aufgenommen, wirklich. Du hast mir die gleiche Stelle, Bild bleibt stehen, siehst mir die gleiche Stelle, plötzlich wird es schwarz und hure bitter. Du bist runtergefallen die Nacht. Mhm. Bist geradeaus über die Kanalisation reingefallen. Oder in den Gang dort unten, oder was das war. Ich glaube, wir müssen noch einiges mehr rein, wenn wir den Sniperhügel von Beresina wollen umgehen. Hm, wäre schon noch schön, ja. Wenn wir gerade noch mal eine Minute in die Richtung säckeln. Die nehmen so geil aus, siehst du, wie so ein Ding. Krisenmitarbeiter oder so. Ja, das ist geil, das ist wirklich geil. Das ist echt ein Schwarz. Gute Frage. Vielleicht kannst du ihn sprayen. Schnell das Zelt holen, warte schnell. Ah nein, die spawnen ja nicht mehr jetzt. Gar nicht geschaut. Ja, spawnen die gar nicht. Nein, gelesen im Forum, sagen alle leer die Hütten. Sagen alle leer. Das siehst du auch selten, der Patch ohne Waffe in den Finger. Ja, das gibt's nicht oft. Wo man ja allein spielt zum Säckeln. Ja. Ja, die wir doch solidarisch Waffen verräumen. Merken sie dann, wenn es rebelt. Ja, meistens schnell genug zu ziehen, ist okay. Wo nur meistens. So, der würde ich doch sagen, mit dieser schönen Aussicht in die Sonne machen wir doch ein kleines Folgepäuschen. He? Hoffe, es hat euch gefallen. Seid beim nächsten Mal wieder da. Tschüss zusammen. Bis dann. Tschüss zusammen.